Was für ein aberwitzig verschlungenes Phänomen also, dieses aufklaffende, bewusste Wissen eines Existierenden von seiner Existenz selbst, in Abwechslung mit dem dann sofortigen wieder sich verschließen dieses aufklaffenden Bewusstseinsaktes, wie im Schlaf, REM-Phasen, in denen die signifikanten Systeme umgeschrieben werden müssen zur Reorganisation, und in anderen Phasen, in denen die körperlichen Reorganisationsprozesse Vorrang haben und ein Traumbewusstsein abgeschaltet ist, weil es zu viel Energie benötigt, so auch im Wachen.